Ja, ich. Knarre. Ja, genau. Was machen, Papa? La, Watchman. Was soll der Bullshit? Trollololol, man. Trollololol, man. Yeah, what's up? Are you there? Könnt ihr Deutsch? Yeah, I'm there. Because I Ja. can English. I can't. Ich bin innocent. Was machen Domi? Sachen? Gnatz. 'Cause he's a fucking genius. I'm detective, motherfucker. I like big butts and I cannot lie. Was machen Big Booty Bitches. Sachen? Fuck, Ich habe keine Waffe. Ich steck mal wieder fest. Someone out? Voll geil. Da innen wird umgeballert, wie, Wo? wie die Hohle, hey. Wo innen? Es ist Ich will immer noch ein auch. deutscher Server. Ja, und Scheißegal. wir haben aber Engländer hier drauf. Treasure, ich bin innocent. Oh! Ich sehe die Fenster, aber ich sehe niemand. Ich weiß nur, dass sie nicht geballert wird. Tose, geh da mal rein. Tose, geh mal rein. Ich steck kenn die fest. Ich denke, viel zu oft Ich steck daran geht, dass er reingeht. Wo steckst du schon wieder fest? What? Oh yay. Damit treffen wir uns wieder am gleichen Ort wie vorher. Ja, voll. Hier ist jemand. Aber dort, nein, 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 nein. Ich Dort bin hat vorher einer Hinten vor aus dem der Tür Haus. auf mich geschossen, Alter. Trollololol, Ah, okay, Batti, gut, ich hab gut. ihn. Hier war grad- Bist du das? Nein. Ich bin oben jetzt, Nee, oben dran gerade. Wenn du lang Okay, ich bin auch gerade oben im Wäldli. Okay. Wer? Ist tot. Gib mir mal eine Hälfte. Also ich wäre wieder drinnen, ich sehe keinen mehr da drinnen. Ein Inno gekillt. Tommy, bist du, Ja, der Trollololol immer noch. Hä? Bist du Traitor oder bist du? Ich bin innocent. Ja, Alter. Geh weg von mir. Bist du ein Traitor? Wieso fragst du? Nein. Also ich habe Wo die Türen bist du? zugemacht, ich bin drinnen. Ich gehe mal runter schauen. Tose, hast du Ich bin nicht da drin. gekillt? Ich bin nicht drin, ich bleib da draußen. Nein, Okay. nein. Markus, gib mir her. Warte. Ja, aber allein ist geschissen da drinnen. Ah, die Hose ist wieder Dings, hä? Detective, oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Steht hinter dir. What the Wenn ich tot bin, ist es Melmo. Wenn ich tot bin, ist es der RDM-Dete. Exitus? Wo bist du? Ah, bist du das? Easy. Ah, jetzt. Voll gut. Gehen wir das Verbrechen aufklären? Hat es Ja, irgendwo das geht Leichen? Ja, da hinten. Wo hinten? Ui. Tommy, wo bist du? Bist du gerade am Hügel abgelaufen? Cocky oder Melmo? Ich bin bei wenn der ich tot Hose. Ich habe einfach immer noch eine Pistole, Mann. Da hinten hat's eine Leiche. Da hat's überall, da vorne aussen überall bin. Leichen. Dumm. Da hat sicher eine Ich Waffe. hab zwei Leute gekillt, Yeah. die festgesteckt Ja, das ist sind. recht. Ich habe endlich eine Waffe. Die Hose, ich hab gerade vorher gerade gesehen. Ich habe endlich eine Waffe. Bist du jetzt gestorben? Hauptschule. Wieso hast du geschossen? Was kommt da? Nein, die Hose, bist Weil du der tot? Traitor Ist Dete noch am Leben? Exit, Exit, das war ein Traitor, ein Traitor. Ja, ich hab's schon gedacht. Ist Ja, er tot? Ist ja. er tot? Ist er tot? Okay. Ja, er ist Ich tot. scann die Leichen mal. Also, Hose, wo bist du? Ah, mit da unten. Ether. Ich komme auch zu euch, aber bin ich jetzt so im Verdacht. So fix. So fix. Wieso hast du geschossen, Tose? Wieso hast du geschossen? Du hast mich so komisch angeschaut. Ich kann gar nicht schauen in diesem Spiel. Du hast ja so einen blöden Captain-Hut da. Ja, gell? Ja, ist einfach von ihm das neue Lied. Ja. Ist lang draussen. Hä? Ja, ist schon lange draussen, aber gleich ist noch geil. Das ist nicht Instant Karma. Das ist Dings, das ist aber nicht, das ist, wie heißt's? Psy ist er, ich weiß nicht. Es war nicht das Gangnam Style gewesen, es ist das Nein, andere gewesen. Gentleman. Gentleman, ja. Gentleman. What the fuck, Gentleman. Genau. Entschuldigung. So, wo ist die Hose? Weil sie ist einfach noch nie gewesen. Wo ist die Hose? Ich auch nicht. Wo ist die Hose? Aha. Wow, was tönt das so? Nein, das sind die huren Disruptoren, weißt du, die machen eben anscheinend gar nichts. Was, die huren Magnetostick? Disruptoren heisst es, glaube Nicht Diskombulator. ich. Ja, whatever. Sowas halt. Hier ist Blut. Tose ist Ich hab ihn ange gerade Tose, wieder zum Tose Tower. ist suspicious. Tose ist hurt und Oh, hier das ist ist ein Blut. Ja, das Ich heißt, hab mich wohl nicht selbst angeschossen. Tose, warum bist du hurted? Ich bin fucking Detective, ich hab nicht geschossen, holy shit. Wieso? Ja, wieso Wo soll bist du ich das verreckt? wissen? Close third und war neben. Hab hier den goldenen Block. Ich schieß mich ja. Also am Leuchtturm sind ein paar Leute, die sind sehr suspicious, sag ich mal. Weißt du, ich check's nicht, für was die goldigen Blöcke brauchst und alles. Ich weiß nicht, für was das die goldigen Blöcke brauchst und so. Die meisten Traitor haben immer eine Sniper. Ich habe mich nicht selbst angeschossen. Ja, warum bist du dann hurt? Hast du mit jemandem Natürlich hast du gefightet? Exitus! Wow. Der ist ja weggesprengt. Achso. Aha. Gut. Markus, Markus noch am Oh! Leben? Markus, check. Exitus schießt Shit. Ist das der da? Welcher? Los Traders. Los Traders. Oh. Lol. Wurde Rax einfach mal niedergemetzelt. Alter, hau ab. Nice C4, nicht? Nein. erwischt. Wie viel habe ich erwischt? Alter, ey, Exitus. Wie viel habe ich erwischt? Zwei. Ah, nur zwei. Mich echt am Man. Anfang gekillt mit deiner. Ja, Oh man, der ich ist hab so keine genial gsi, der ist so genial gsi. Ja, du sagst jetzt- Alle chillen dort, der Vendula und der Trader fahren da rumschiessen und bam, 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 alles. Und die dann allerdings, das war mit dem Trader und Innova und somit waren alle KOS. Hast du die DNA? Ja, nee, Oh man. Oh ja. Alle dumm. Wir sind die Geschichte auf dem Server. Ah, die Map habe ich nicht gern. Es ist so eine Lieblingsmap von allen, aber ich habe sie nicht so gern. Panik geschossen. Ist immer Ah, die. gut, in großen Mengen an Ja, Das ist die, die, ah, okay. und ich weiß nicht, wenn Mag ich ich auch da nicht so sehr. runterkomme. Die ist irgendwie so verwirrend. So ein, Die ist voll komisch, Ja, man. aber der Detective doch nicht. Alter. Ich schwöre, ich hoffe, ich bin jetzt schon wieder Traitor. Langsam wird's langweilig. Das muss immer der Nein, Große das ist festlegen. Brücken zerstören ist KOS und Scheißegal, Ah, da liegt der. Ah, ich geh da immer runter, Leute. Ich geh da immer runter. Ist schon wieder runtergefallen. Nein. Ah. Ah, I'm an Ah, innocent. Zum Glück noch Innocent. nicht. Ja, ich auch, Innocent. man. Ich bin ein Innocent. Ja, das kann Ich hasse es, keinen Bock mehr auf innocent Traitor. sein. Das Ich Traitor hasse ist es, immer so ein innocent scheiß Gefühl sein. im Magen. Ah, Okay. ich bin fast wieder runtergefallen, man. Irgendwie ist es langweilig, wenn man nicht Traitor ist. Ich weiß gerade gar nicht Traitor. Detective ist auch spannend, aber Traitor ist auch spannend. Hey, da oben ist Eigentlich zu viel. ist nur- Hinter mir. Eigentlich nur Traitor und Detective. Oh, Schnolle. KS Exitus. Irgendwie ist nur Traitor und Detective spannend. Exitus, und Das wenn ich ist sterbe, irgendwie Blade. langweilig. Was geht ab, Mann? Oh. Das ist schon der Live aber. Ist eine Leiche runtergefallen? Exitus Ja. ist KOS und da steht einer nicht. Hab ich gesehen. Hingado, geh mal. Ja, der müsste runtergefallen sein. Den müssten wir Wieso ist er so gut im Schiessen? Und ich nicht? Ah, da ist er. Ich guck eben. Identifizieren. Hm? Da Was ist einer los? gestorben. Ja, Da ich ist hätte sollen einer auf den gestorben. Kopf zielen. Ja. Jo, jetzt geht der Rex auf mich, klar. Die war Mhm. das nicht, weißt du schon, ne? Ja, jetzt erschießt er. Jetzt bist du der Letzte gewesen. Yes, baby. Ja. Offen abgeschossen. Oh, aua. Und diesen anderen im Napoleon, der Wichser, hat mich verschossen mit dem Sniper. Eine mehr. Aber nicht so geil, dass ich Blaze, ich hab Detective Blaze war natürlich KOS gesetzt, hat keinen interessiert. Hä, hab ich wohl, aber ich hab nicht gesehen. Ja. Also ich hab's nicht gehört. Alter, ich hab keine Ahnung von dieser Map. Ich habe so schlecht gezielt, Mann. Ich Ich habe so lauf nie schlecht mehr gezielt. rückwärts auf dieser Map. Meinst du, dass ich irgendwo runtergehe? Oh, Innocent. Ja, ich habe Innocent. Ich weiß, das sagen am Anfang irgendwie eh alle. Ja, logisch, was willst du anders sagen? Willst du sagen, ich bin Terrorist? Nein, ich bin wirklich. Wenn du dann bist du wirklich innocent. Ja, wieso? Schau mir in die Augen, schau mir in die Augen. Bist innocent. Aber nicht mit der Waffe auf mich zielen. Innocent, aber ich glaube langsam nicht, dass du innocent bist, wenn du Nein, mir so Alter. scheiß Fragen stellst. Wo ist geschossen Nein, worden? das mache ich nur, wenn Gang ich weg Angst von habe. mir. Also ich gehe, Exitus. ja, ich Gang gehe da weg von über, ich gehe da über. Gang weg von mir. Ja, ich gehe da über. Ich schau dich Du nicht hast mal mir an. so viele Fragen gestellt. Ich bin innocent. Fuck. Dort Ja, auf dem es Dach ist- hin, es tut viel. Das kann jeder sagen. Da ist schon Blut auf dem Dach. Oh, da ist eine Waffe. Da ist ein Body. Ein Innocent mit einer Sniper ist erschossen worden. Ja, ich hab C4 explodieren gehört. Ich hab das in die Luft Wir gejagt, sind schon damit auf dem niemand Dach gewesen, irgendwie. schießt. Ich hab auf das Fass Okay. geschossen, damit es in die Luft geht, damit niemand mich damit Also töten kann. Schnurle, ich glaube, du bist es. Schnolle ist's! Ja. Soll ich sonst Wo ist der Schnolle? Oh, ich bin's, ich bin's, ich bin's. Du bist? Okay, Ja, schüsse, alle auf schüsse. Schnolle. Alle auf die Alle auf Schnolle. Schnolle. Ich bin Inno, ich bin so der Lockvogel. Geh weg. Ich hocke gerade in einer Scheiße rein, jetzt gerade zwei Leute um mich herum. Egal, ich bin Exitus. Ja, eben, das ist nicht gut. Vertraue euch mal das Geheimnis ab, bist ja tot. Eben, du bist es. Nee, Alter, ich bin einfach ein Noob so. Was? Nö, ich Aus bin dem, aus nicht dem Napoleon KOS! Alter, jetzt hab ich das Gefühl, sie gehen wieder auf mich. Ja, also ist es anscheinend. Der R4X meinst Napoleon KOS? A4X. Glaubst du wirklich an Napoleon? Schau, dass ich da bei den Leuten Nee! bleibe. Der war Inno, der war Inno, der war Inno! Ich bin auch Inno, Alter! Ich hab KOS gehört. Nein, ist klar gewesen. Mist. Ohne Scheiß. Ey, Au, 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 au. Hey, warum schießt du auf mich? Ah, der Rex ist wirklich Traitor gewesen, so ein Pixel. Fuck, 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 fuck. Fuck, fuck, fuck. Sind wir jetzt alle tot eigentlich? Rex ist runtergefallen. Domi, was machst du da? Alter, der schießt auf mich! Geh weg, geh weg, Runeke, geh weg. Fuck, ist das Ich bin hinter dir. Hinter Geh weg! Hinter der Kiste. Bist ein fucking Traitor! Hä? Ein Rundenkrieger ist kein Traitor. Ich bin gerade so angespannt, ich schieße auf alles. Alter, ich bin tot. Ah, wirklich, hör auf. Ja. Clown ist übrigens ziemlich creepy. Ja, ganz schön tot. Ich hab hier oben noch ein Battle, Mann. Domi, jetzt bist du tot. Nein! Und ich hab dich einfach. Ich dachte so tot, tot, du bist immer so weit. Ich hab dich einfach direkt weggesnackt. Geil. Alter, das hab ich gemerkt. Wer ist sie? Ich hab nur am Anfang Ich hab's nicht gesehen, ich bin das ist Schnauze. Power, der Ja, stimmt, 426. Wo ist er? Bei dir. Das ist dort, wo du bist. Du hast mich so abgelenkt, Die Map ist Alter. drin. Von wo ist er gekommen? Von links? Die Map ist Da geil. hinten. Und wenn Knall ist, die zwei ab. Gott, da. Lol, nice. Oh! Erbärmlich, Alter. So fucking easy, so fucking easy. Zani mach ich fett. Ja, ich mach fertig. Ja. Dann, Meine letzte Runde. weißt du, er spielt wahrscheinlich 3 Stunden am Tag. Tschüss, Wendelin. Jetzt habt ihr Tschüss. Weil ich rumgeschrien hab. So, also mir ist das die letzte Runde, die ich da noch mache. Ah, der. Ey, du hast gar nichts gesagt. Dann muss ich gehen füßeln. Jupp, ich Ich hab auch. über diesen. Hab ich Ich mach geschrien. noch eine Runde. Ganz genau eine Runde. Ja, eben die Runde. Nichts gehört. Frag mal. Die Runde ist, schiessen wir alle um! Kommen da auf das Dach. Welches Dach? Da bei diesen vielen Dächern da, das meine ich. Dort, wo wir vorher waren, sind immer. Ja, da immer. Alter, es ist so weit zum Laufen, aber ich komme mal. Ich bin innocent, ja. Innocent. Aber ich weiß nicht, ob ich über dort überlebt aus dem Weg. Wieso, wo bist Hey, die Map ist geil. Nein, nicht so mega geil du? Domi? Ist voll geil. Alter, ich bin gerade bei diesen vielen Dächern. Ich bin bei diesen vielen Dächern, laufe jetzt über das Dach über. Eben, da musst du bleiben. Bei diesen vielen Dächern, spinnst du? Ja. Nein, da ist so gefährlich. Ich bin 1, 2, 3. Was? Ja, die Pool-Map. Ah, da bist du ja. Der X-Pack ist einer. Ich gerade ein wenig ab, pass auf. Wieso weißt du das? Lotthose, du musst hier alles. Oh, tot. Ich confirmed bin death. Also, Community Pool, machen wir gleich Community Pool, dann Der wer? können wir Maps wechseln. Der X-Back. Ich hab's gewusst, nein, du voll Idiot. Warum drückst du den Knopf? X-Packs war da. Was bringt der Knopf? Gehen wir KOS. Also, Show einmal. Das Haus ist schon tot, tot. Down. Wo ist der X-Back X-Pack? ist unten. Okay. Nein, nein. Ganz genau, das ist noch nicht Zahlen. Das ist alles KOS. Domi? Hä? Bist du ein Traitor? Nein! Schau, du hängst dort so gemütlich. Alter, ich will nicht da hängen, ich will irgendwo anders sicher her. Wo gehen wir hin? Komm, wir gehen dort runter zum Häuschen. Ich gehe Okay. mit dir nirgendwo her. Okay, ja, nein, ich kann wieder sagen, nein, ist sicherer bleiben wir irgendwo, wo die Leute uns sehen. Aber ich will da, Ist das Ja, ich rede. da hinten ist Ich etwas hab grad gegangen. irgendwie einen Tee erwischt. Alter. Ich war gar nichts, Alter, Alter. Chill's mal, ich war immer im Kuna-Kicker, der hat gesehen, ich hab nichts gemacht. Du hast eine Sniper. By yourself? Gibt's einen Typ, der yourself heisst, oder was? Ich Ich bin anscheinend Dude. ab mir selber gestorben. Na, ich hab mich bloß verteidigt. Dude. Auf dem Dach. Hab ich die Gelegenheit mit dem Pass genommen. Also bitte. Ich check's nicht. Ich war immer mit Runenkrieger. Hab mich geschossen. Also bitte. Sag ihnen, ich hab nichts gemacht. Druck X, verdammt nochmal. Also, ich würde jetzt eiskalt mal Exitus KOS setzen als die Alter, ich hab nichts gemacht. Er hat nichts gemacht. Ich Hab's gesehen. Die Hose verschiessen. Alter. Ich Fuck. kann mir das genau vorstellen. Alter, Alter. Er ist so ein Nein. Lügner. Alter, nee, da oben beim Kreuz, da oben. Ja, da oben. Nee, ich schieß auf gar nichts mehr. Hingado KOS. Tom, ich würde dort weg, weil der Red... Ah, Moment kurz. Ich mach gar nichts mehr. Dann bist du Also, lol. Hingado ist tot. Es ist so einiges klar. Alle um. Es ist so einiges klar. Wage, was ist? Wer ist's? Der ist immer noch Tommy, oben. du bist ein und der Red Beer ist Der ein. ist oben. Der Red Beer. Ja, Wo ist er? Wo ist er? Der ist rechts von dir. Und du bist auch einer. Rechts von mir, wo? Nein, ich bin keiner. Ohne Scheiß Wo ist nicht. er hin? Wo ist er? Wo ist er rechts von mir? Wo ist er hin? Keine Ahnung. Nicht sie, geht nach rechts. Ja. Yes! Redbeer ist keiner gewesen und ich bin auch keiner gewesen. Ernsthaft. Ja! Innocent hat gewonnen.